Hallo, liebe FreundInnen der gepflegten Musikkritik und herzlich willkommen zu Scratch the Surface. Meinungen über Musik in 45 Sekunden oder weniger. Heute haben wir die musikalische Rückkehr von Doves im Programm, die Anfang der Nullerjahre die Schnittstelle zwischen Britpop und Indie-Rock bespielten. Den Timecode zum Review findet ihr, ganz richtig, in den Kommentaren. Ein kleines bisschen Bandhistorie gibt es jetzt. Klar, Doves sind eine ungewöhnliche Band für Scratch the Surface, denn ganz ehrlich, Post-Britpop oder generell Britpop ist nicht wirklich mein Fachgebiet. Aber wenn eine Band, die die UK-Indie-Szene Anfang des Jahrtausends so mitbestimmt hat, zurückkommt, kann man schon einmal einen Blick drauf werfen oder ein Ohr riskieren, wenn man so will. Bassist Jimmy Goodwin und das Brüderpaar Jazz an der Gitarre und Andy Williams am Schlagzeug machen schon seit 1989 zusammen Musik, damals allerdings noch Manchester und EDM mit ihrer Band Sub Sub. Umso erstaunlicher, dass sie es immer noch miteinander aushalten und nicht wie andere Britpopper längst ihre Differenzen medial ausschlachten. Nach einem Studiobrand 1996 reformiert sich das Trio 1998 als Indie-Band und gibt sich den Namen Doves. Das erste richtige Album, Lost Souls, das mit Einflüssen von Shoegaze und Dreampop hantiert, erscheint im Jahr 2000. Es folgen The Last Broadcast von 2002, das Platz 1 in den UK-Albumcharts erreicht, Some Cities von 2005 und das bislang letzte Album Kingdom of Rust von 2009. Nach ihrem letzten Festivalauftritt im Juni 2010 kündigt die Band eine Pause auf unbestimmte Zeit an. Die Mitglieder widmen sich mehr oder weniger spannenden Nebenprojekten. Relativ unerwartet meldet sich das Trio im Herbst 2019 mit Konzerten zurück. Und schnell wird klar, dass auch ein neues Album in der Mache ist. Genau dieses Album namens The Universal Want erscheint jetzt über Virgin und ist, abgesehen von Compilation-Veröffentlichungen, der erste Release der Band seit 10 Jahren. Ob dem Trio die Auszeit gut getan hat, das erfahrt ihr jetzt. Doves haben sich schon in ihrer aktiven Zeit Soundexperimente gegönnt, als Zeitgenossen noch nach Schema F-Platten veröffentlicht haben. Es ist also nicht verwunderlich, dass sie ihr neues Album zum einen mit Post-Rock-Versatzstücken eröffnen und zum anderen im Titeltrack ihre EDM-Vergangenheit mit Drum Machine und blubbernden Synthes aufleben lassen. Die Comeback-Platte ist ihr eine gutmütige, träumerische Ansammlung großer Radiorock-Gesten, ob der smart eingeflochtene Akustikgitarrenschunkler, die übereinander geschichteten verhalten Chöre und Backings oder der Psych-Twang aus Songs wie Cycle of Hurt. Highlights sind das angefangte Mother Silver Lake und der treibende Mid-Tempo Nullerjahre Indie-Rocker Prisoners. The Universal Want ist das Lebenszeichen einer in Würde gealterten Post-Britpop-Band, die zwar nicht mehr allzu viele Experimente wagt, zwischen Dreampop, Post-Rock und Synthie-Anleihen aber immer noch den eigenen Ton trifft. Für Freunde von U2 und Manic Street Preachers.